Kings of War hat Ende 2025 eine neue Edition bekommen und ich habe hier das neue Regelbuch der 4. Edition vor mir. Aber lohnt es sich überhaupt, tiefer einzusteigen? Was hat sich wirklich geändert und was steckt in diesem Buch drin, dass man wissen muss, bevor man Geld eben ausgibt? Genau das schauen wir uns heute in diesem Video an. Falls du jetzt neu hier bist auf dem Kanal, hier dreht sich alles um Wargames, Tabletops, abseits von Games Workshop hauptsächlich, vor allem Mantic Games mit Kings of War, Epic Warpath und Firefight. Und Corvus Belli mit Infinity wird in Zukunft auch wieder etwas stärker verfolgt. Noch ein kurzer Ausblick zu Kings of War. Kings of War ist ein Fantasy-Massen-Tabletop-Spielsystem, eben veröffentlicht von Mantic Games. Also es ist jetzt kein Skirmish-Tabletops mit wenigen Figuren, sondern wie man es auch hier schon sieht auf dem Bild, ihr habt hier eben Einheiten, Regimenter und Helden, die ihr hier gegeneinander eben ins Feld führt, in größeren Armeen. Und was das Spiel eben interessant macht, ist, die Regeln sind recht elegant und schlank geschrieben. Das heißt, man kann recht schnell einsteigen, kein ewig langes Lesen von Regeln. Sonderregeln sind recht übersichtlich für die einzelnen Modelle, weil es jetzt eben etwas kompakter gehalten ist und nicht so viele Regeln pro Armee gibt, die jetzt wirklich speziell nur für die Armee sowieso gedacht sind, sondern das ist etwas kompakter gehalten und stattdessen hat man eben ein System, das eben ganz einfach funktioniert und trotzdem aber genug Komplexität reinbringt in das Ganze, um eben interessant zu sein. Ich selbst habe ja Kings of War schon seit einigen Jahren und auch hier auf dem Kanal gibt es so das ein oder andere Video und jetzt eben mit der 4. Edition ist jetzt die Gelegenheit, nochmal genau hinzuschauen, was Mantic da hier in dieser neuen Edition verbessert hat, was sich so verändert hat. Wenn wir nochmal zurückgehen zum Regelsystem selbst, ist es eigentlich sehr schön auch aufgemacht. Also es ist ein Hardcover-Back, wie man sieht. Hardcover-Buch. Hier auch noch zu sagen, das dürfte nur die erste Auflage sein. Also in Zukunft, wenn das Ganze nachgedruckt wird, wird das wahrscheinlich in Softcover kommen, soweit ich das verstanden habe. Das heißt, wenn ihr das Ganze hier in Hardcover haben möchtet, dann schaut, dass ihr es schnellstmöglich bekommt, dass ihr hier nicht durch die Finger schaut. Und interessant ist eben auch dieser Bandrücken, der wird wahrscheinlich zusammen mit den Erweiterungsbüchern dann ein gemeinsames Bild ergeben. Und ich denke mir, wenn wir das aus Hardcover eben dann auch alles haben, dann schaut das eben auch im Bücherregal ziemlich gut aus. Ansonsten hat sich da auch meiner Einschätzung nach einiges an der Qualität getan, alleine von den eben hier vollfarbigen, zweiseitigen Bildern, aber eben auch wie das Buch generell aufgemacht ist, hier mit dem schön eben auch zu zeigen, wie das Spiel so ein bisschen ausschaut auf einem Spielfeld, einer Tabletop-Platte, die man halt wahrscheinlich auch haben wird, mit eben einer Spielmatte und dann eben Gelände dazu, sodass man da schon auch als Neuling ein bisschen besser einen Überblick bekommt, wie sich das Ganze dann auch auf dem Spielfeld anfühlen kann und auch eben mit der ganzen Erklärung der ganzen Einheiten. Ich finde das Ganze, so wie es hier jetzt gemacht ist, auch mit den Profilen, mit der genauen Beschreibung, sehr viel besser als noch in den alten Editionen oder in dem letzten Regelbuch, vor allem von der 3. Edition und auch die Art und Weise, wie hier eben dann die Grafiken aufbereitet sind. Es macht einfach hier, wenn man sich das auch so ein bisschen anschaut, einfach ein bisschen mehr einen besseren Eindruck, als das eben noch in der 3. Edition der Fall gewesen ist. So zumindest mein Eindruck, vor allem weil man eben auch sieht, das ganze Buch ist so aufgebaut. Hier, man hat sehr viele so zweiseitige Bilder, auch alles eigentlich vollfarbig. Also auch hier, das schaut wesentlich auch meiner Einschätzung nach besser aus hier bei den Szenarien, als das eben noch im letzten Buch der Fall gewesen ist. Da hat Mantic also auf alle Fälle einiges investiert, auch in die Grafiken. Also da kann man eigentlich nicht meckern, egal ob es jetzt hier die Grafiken sind oder eben auch die Bilder. Das ist schon sehr hochprofessionell gemacht und wird immer besser, meiner. Sonst, wenn wir mal vorne reinschauen ins Buch, dann haben wir typischerweise die Übersicht, eben Getting Started, dann fängt das Ganze an mit den Regeln. Was ich auch hier interessant finde, wir sind hier, dann wenn wir so durchgehen, die verschiedenen Phasen, die es eben gibt mit Movement, Ranged und Combat, dann wie eben Nerf als Moralwert funktioniert
Und dann sind wir hier bei quasi 40 Seiten oder ab Seite 40 eigentlich schon fertig mit dem Regelsystem. Danach kommen noch gewisse andere aller Units oder beziehungsweise hier dann die Special Rules und auch das Thema zur Magie. Kann man aber teilweise vielleicht, wenn man anfängt, vielleicht sogar auslassen, wenn man halt ganz nur ins Spiel reinschauen möchte. Daher das Ganze auch hier unter Special Rules zu finden. Und dann eben geht es hier bis Seite 60 und mehr ist eigentlich nicht an Regeln. Im Vergleich zu anderen Spielsystemen, zum Beispiel Warhammer The Old World, hat man hier schon sehr, sehr viel weniger Regeln. Und das ist alles in allem meiner Einschätzung nach auch sehr viel damit übersichtlicher. Danach kommen eben hier noch die Advanced Kings of War Regeln quasi mit eben Schachuhren fürs Spiel, was ja durchaus auf Turnieren ein übliches Thema ist. Dann eben die Command Orders, auch die kommen hier erst recht spät. Also auch da kann man ein umfangreicheres Regelset quasi mal auslassen, indem man einfach diese Command Orders weglässt. Auch dann Szenarien werden auch hier reingefasst. Und dann eigentlich ab Seite 80 kommen dann schon auch die Armeelisten. Und das, wie man sieht, das zieht sich hier dann durch, Seite 80 bis 222. Das ist dann alles hier Armeelisten. Dazu gleich mehr. Und dann zum Schluss ab Seite 222 kommt es dann eben zum Hintergrund. Hier dann in weiterer Folge, also ist ein bisschen was an Hintergrund dabei dementsprechend. Und der größte Bereich ist dann eben die einzelnen Armeelisten der verschiedenen Fraktionen, die wir hier dann im Buch von hier bis hier dann eigentlich finden. Das ist dann schon recht übersichtlich oder recht viel und dementsprechend eben die Regeln sehr überschaubar, wie ich schon gesagt und gezeigt habe. Das Einzige, was mir hier nur persönlich ein bisschen stört, das hätte man vielleicht ein bisschen besser machen können. Ich sehe hier einfach nicht, wenn ich hier die Inhaltsseite aufschlage, welche Armeen überhaupt hier drinnen sind. Ich sehe hier Armeelists, Army Building und Faction Lists. Das ist dann eigentlich alles, was ich hier drinnen habe, aber ich sehe nicht sofort auf einen Blick, welche Armeen kann ich jetzt überhaupt aus dem Regelbuch heraus direkt spielen. Aber ich hätte gesagt, wir gehen es hier noch einmal ein bisschen auch durch das Ganze. Also wie gesagt, vorne der vordere Teil hier, das sind eben jetzt die Regeln und alles eben schön auch mit Grafiken aufbereitet. Und was auch hier gleich geblieben ist, eben zu dem Thema der dritten Edition von Kings of War, ist eben, man hat hier zum Beispiel Magie, dann gibt es hier die Spelllist und die ist halt für alle Fraktionen dann auch gleich. Es gibt dann hier und da Abänderungen, aber im Großen und Ganzen haben eben alle oder bedienen sich alle Fraktionen aus den Zaubersprüchen, die hier eben enthalten sind. Da gibt es eben nichts Eigenes, keine eigenen Lehren oder vor allem nichts Spezifisches dann für die einzelnen Armeen, sodass man mit dem Regelbuch eben auch alles hier beisammen hat. Und das finde ich zum Beispiel bei Kings of War immer recht gut. Und das gleiche betrifft eben auch hier das Thema der Sonderregeln. Auch hier gibt es eine Liste der Sonderregeln, wo diese eben erklärt werden. Und man schaut dann, wie wir dann später sehen werden, im Profil einfach hinten nach oder im Profil seiner Einheit und sieht dann, welche Regeln das Ganze oder welche Sonderregeln die Einheit dann eben hat. Alles in allem eigentlich auch recht umfangreich. Eben, es gibt hier keine eigenen Armeebücher, wie man es bei Warhammer zum Beispiel hat oder hatte, wo man dann für jede Fraktion eben eigene Bücher nochmal sich besorgen muss. Das fällt hier komplett eben weg. Wobei da gibt es natürlich auch wieder eine Kehrseite dazu, weil es ja jetzt die Erweiterungsbücher gibt. Dazu werde ich dann auch noch eine Kleinigkeit sagen später. Ansonsten, jeder, der schon Erfahrung hat mit Kings of War, wird hier sich eigentlich gleich zu Hause fühlen. Da hat sich eigentlich nicht großartig was geändert. Wie gesagt, diese Grafiken sind meiner Meinung nach mehr und auch besser aufbereitet als früher. Ansonsten, man merkt gleich sofort, es ist Kings of War. Und da hat sich auch in der 4. Edition hier jetzt nichts geändert. Dann der nächste, zweite und auch recht große Teil sind eben, wie ich schon gesagt habe, die Armeelisten. Was hier eben schade ist, dass wir hier keine Auflistung vorne sehen, welche Armeelisten hier dann drinnen sind. Und das ist etwas, was sowohl bei den Armeelisten schade ist, als auch für die ganzen Regeln selbst. Es gibt auch hinten keinen Index, denn wenn wir hier aufschlägt, die letzte Seite, haben wir ein bisschen was an Werbung. Und danach geht es hier schon mit so Ausschnitten aus dem Lore-Bereich weiter, also Hintergrund. Das heißt, ich kann jetzt nicht einfach hier
nachschlagen, wenn ich sage, ich suche jetzt eine bestimmte Sonderregel oder ich möchte eine gewisse Armeeliste suchen, dass ich den Index hinten aufschlagen kann und schauen kann, auf welcher Seite ich das Ganze finde. Das fehlt mir hier sehr stark. Da hat Mantic auf alle Fälle wieder mal eine Chance meiner Meinung nach verpasst. Ansonsten hat man hier am Anfang dann eben von diesem Abschnitt das Army Building, also wie wird eine Armee zusammengebaut, aufgebaut. Das hat sich auf alle Fälle sehr stark geändert im Vergleich zur dritten Edition. Also wenn man da die dritte schon mal gespielt hat und vielleicht jetzt nicht direkt übergegangen ist, dann muss man sich hier wieder definitiv auch umgewöhnen und neu eingewöhnen, also komplett vergessen, was man von früher vielleicht her noch weiß. Wenn man natürlich jetzt aktiv immer Kings of War gespielt hat, wird es natürlich vielleicht ein bisschen einfacher sein. Aber hier geht es ein bisschen auch wieder von der neuen Armee-Zusammenstellung, so wie es bei Firefight und auch bei Epic Warpath so ist. Also da gleichen sich mittlerweile die Spielsysteme gegenseitig aneinander an. Finde ich persönlich jetzt nicht so schlecht. Es ist eigentlich recht einfach, weil man sieht, man braucht eine Commander-Einheit, kann bis zu 4 mitnehmen, maximal ein Warlord, 2 plus Core-Einheiten muss man eben haben und alles andere hier ist dann optional pro Battalion. Und wenn man dann eben genug Punkte übrig hat, kann man hier natürlich auch mehrere Battalions aufstellen, falls man Interesse daran hat. Oder eben auch, so wie hier, die Redkin als Armee dann nimmt hier als Beispiel. Die sind recht günstig, da kann man durchaus dann auch mehrere Battalions auf eine 2000-Punkte-Liste aufstellen. Und ich denke, wird auch recht üblich sein. Ansonsten geht es hier eben noch ein bisschen weiter, so mit speziellen Elementen zum Armeelistenbau. Ein bisschen wieder natürlich ein schönes zweiseitiges Bild, das uns so ein bisschen mehr reinbringt in Kings of War, in den Flair. Und dann fangen auch schon die verschiedenen Armeen an, die es gibt. Ich denke mir, ich werde hier gar nicht so im Detail noch drauf eingehen, sondern ich werde da dann auf die einzelnen Armeen noch einmal gesondert eingehen in einem getrennten Video. Was ich hier vielleicht zeigen möchte, ist eben der ganze allgemeine Aufbau, dass man sagt, man hat hier eben den Start einer jeden Armeeliste, dann eben immer ein bisschen Hintergrund dazu und dann sieht man hier die Profile. Da schaut es jetzt so aus, diese Command Orders sind neu. Da gibt es aktuell hier aus dem Regelbuch, hat jede Fraktion, die hier enthalten ist, im Regelbuch jeweils 2 Command Orders, die man einsetzen kann. Das ist auch wieder eine Änderung zu Kings of War früher. In der dritten Edition sind dann irgendwann inzwischen drin mal die Command Points aufgekommen mit den Command Würfeln. Das ist ja wieder weggefallen. Das jetzige System finde ich persönlich eigentlich ganz gut und auch wesentlich freundlicher von der Anwendung her, als das früher war, weil man hier nicht großartig viel haushalten muss. Finde ich eigentlich ganz gut gemacht. Können wir uns regeltechnisch auch mal in einem Video anschauen, wie das Ganze funktioniert. Und ansonsten hat man eben hier die Einheiten aufgeteilt. Man hat eben Core und Auxiliary Units, dann Specialists. Dann geht es weiter eben mit Support Units und Champions. Und dann hat man eben die Warlord Units. Also die sind ja dann die beiden Heldenoptionen, die man hat. Und das ist immer gleich eben aufgebaut für jede Armee hier dann im Buch. Unten, sofern noch möglich oder es Modelle gibt, werden diese hier dann auch abgebildet, sodass man gleich einen Überblick auch bekommt. Auch das ist jetzt neu, hat es in den alten Büchern nicht gegeben und finde ich eigentlich eine sehr, sehr gute Sache, was der Mantic gemacht hat. Mir gefällt das persönlich sehr gut und eben dann auch noch die kleinen Bilder pro Einheit dabei. Und da hat man eben dann einen sehr guten Überblick, auch über die Profile. Das ist eigentlich recht einfach zu lesen. Man sieht auch hier zum Beispiel gleich Special Rules, Headstrong, sieht man sofort, was hat die Einheit. Dann auch hier die Traits, falls die dann eben für gewisse Sonderregeln relevant sind. Auch das ist alles hier schön abgebildet. Hier hat man dann wieder eine Einheit mit mehr Sonderregeln, aber eigentlich alles recht einfach lesbar. Was sich hier auch regeltechnisch wieder ein bisschen verändert hat, ist hier der Nerf. Das ist jetzt ein einzelner Wert, früher waren es 2 Werte. Ja, muss man sich dran gewöhnen. Aber ich denke mir, für den Umstand, dass Leute zum Beispiel neu anfangen, ist das definitiv nichts Verkehrtes. Dann eine Sache, die sich hier noch verändert hat bei den Regeln oder beziehungsweise bei den Armeen, gar nicht bei den Regeln jetzt, sondern bei den Armeen selbst, ist eben, es gibt weniger als vorhin. Wir haben da hier Armeen wie Abyssal Dwarfs, die hat es früher auch schon gegeben, aber auch Basilea, das ist alles bekannt. Aber Dwarfs zum Beispiel gibt es jetzt nur mehr hier als eine einzelne Armeeliste, die haben wir uns gerade hier angeschaut.
und da gibt es eben keine Free Dwarfs mehr zum Beispiel. Also das hat sich hier leider ein bisschen verändert. Ich finde es persönlich an und für sich, auch wenn ich gerade leider gesagt habe, eigentlich ganz gut, denn so ist es ein bisschen aufgeräumter. Wo ich das Ganze aber etwas schade finde, ist dann eben im Spezifischen, wenn wir uns die Orks ansehen. Denn das bedeutet, jetzt gibt es natürlich nur mehr hier diese generische Ork-Liste, typischer Aufbau, Orks, dann ein bisschen Hintergrund dazu und eben die einzelnen Profile. Und hier sind dann eben auch diese ganzen Riftforged Legionnaires und Riftforged Einheiten generell mit dabei jetzt. Früher noch war es so, dass die Orks und Riftforged Orks zwei verschiedene Ork-Fraktionen waren, verschiedene Armeen, die man spielen konnte. Und ich persönlich hätte es hier besser gefunden, wenn Mantic die Orks, die generellen Orks quasi gestrichen hätte und dann gleich Riftforged Orks draus gemacht hätte. Dass es quasi nur mehr die gibt, aber eben trotzdem gleich aufgebaut. Hätte man ja machen können, hätte ich persönlich interessanter gefunden. Ansonsten, wie bereits gesagt, geht das Ganze dann hier bis fast zum Ende vom Buch und dann gibt es zum Schluss noch den Background, der eben ein bisschen, soweit ich bin noch nicht so weit gekommen beim Lesen, aber soweit ich gesehen habe oder das verstanden habe, dieser Hintergrund fasst quasi alles, was man bisher so einen Hintergrund von Kings of War hat, auch das, was eben bei Erweiterungsbüchern in der 3. Edition herausgekommen ist, wie eben Halbis Rift zum Beispiel in den Clash of Kings Büchern, ist hier in kondensester Form mit enthalten, sodass man hier eben einen Gesamtüberblick über den aktuellen Status hat, den eben die Welt von Kings of War aktuell hat, sodass man hier voll und ganz alles bekommt, was man eben benötigt, wenn man sich für Hintergrund eben auch interessiert. Und ich habe ja jetzt gesagt, es gibt noch einen kleinen Nachteil bei diesem ganzen Armeelisten-Thema und das ist eben das Konzept hier mit diesen Erweiterungsbüchern. Das werden wir uns auch getrennt noch einmal anschauen. Worauf ich hier nur ansprechen möchte, ist eben, dass es hier 6 Bücher geben wird, im Verlauf der 6. Edition so circa jedes halbe Jahr ein Buch. Hier das erste Invasion ist gleich zusammen mit dem Regelbuch erschienen. Auch hier gleiches Konzept, ist jetzt in Hardcover erschienen und wird es eben dann später nur mehr als Softcover geben. Und das Problem hier ist aber ein bisschen eben das Thema mit den Armeen. Klar, es ist eine neue Armee mit den Xilkali gekommen, die es so bisher noch nicht gegeben hat. Bei Kings of War, die sind jetzt komplett neu. Ist ja auch nichts Falsches dran, dass die hier drinnen sind. Das Problem ist halt, wenn ich jetzt zum Beispiel Trident Realm, Salamanders oder Halflings spiele, und das sind Fraktionen, die es eben schon seit längerem gibt bei Kings of War, dann muss ich mir das Buch auf alle Fälle dazu kaufen. Natürlich, klarerweise, das gibt es auch alles in der App. Also theoretisch könnt ihr auch die Companion-App holen, ein Abo abschließen und ihr bekommt alle Regeln und braucht überhaupt keines der beiden Bücher. Aber wenn wir mal nur, weil es geht hier ums Buch, ums Regelbuch, sich das wirklich holt, aber dann eine dieser Fraktionen spielt und wirklich auf die Bücher fixiert ist, dann muss man eben dieses Buch auch noch holen, weil man eben zum Beispiel für die Halblinge die Armeeliste dann nur hier findet. Die ist eben nicht im Grundregelbuch enthalten. Ist ein bisschen schade, vor allem für Leute, die vielleicht diese Fraktionen gespielt haben oder aktuell spielen, dass die hier gleich 2 Bücher kaufen müssen. Dennoch, alles in allem ist es ein schönes Hardcover-Buch, das sich auf alle Fälle grundsätzlich lohnt. Einerseits für Einsteiger, also wenn du Kings of War überhaupt noch nie gespielt hast, dann ist das Buch definitiv der richtige Einstiegspunkt für dich, weil du eben alles drinnen ist, was du brauchst. Du kriegst die Regeln von Kings of War zur aktuellen Version natürlich, wenn sich da was ändern sollte in Zukunft. Natürlich Updates nicht. Und eben auch eine ganze Reihe von Armeelisten. Alles, was man so brauchen kann für den Anfang, ist hier drinnen, inklusive eben auch dem Hintergrund. Und wie ich eben schon gesagt habe, für eben Anfänger sind die Regeln relativ zugänglich und du brauchst sonst eben kein anderes Material großartig, um eben loszulegen. Natürlich klarerweise Würfel und Maßband und deine Miniaturen. Für natürlich Leute, die bereits die 3. Edition gespielt haben, ist es natürlich auch interessant, weil es eben den Hintergrund ein bisschen wieder zusammenfasst, falls man den vielleicht noch gar nicht so gekannt hat, aber eben auch die Änderungen jetzt nicht so umfangreich sind. Das heißt, es fühlt sich noch immer an wie Kings of War und ich finde das Ganze auch ziemlich gut. Und daher macht ein Umstieg schon auch Sinn, vor allem wenn man natürlich in einem Verein spielt, wo ohnehin sehr häufig die aktuelle Edition immer gespielt wird. Aber eben das Ganze ist auch interessant für GW-Umsteiger,
wenn man vielleicht mal aus dem Warhammer-Universum ausbrechen will und sich da einfach mal etwas Neues anschauen möchte, dann ist Kings of War definitiv eine ernsthafte Alternative. Auch jetzt da von der Qualität nicht nur der Regeln, sondern auch des Buchs. Und es ist natürlich auch in der Gesamtheit dann eben etwas günstiger. Es ist schlanker von den Regeln und man hat eben beim Armeeaufbau schon ganz gute Optionen. Und man kann durchaus auch seine bestehenden Warhammer-Armeen hier verwenden. Also meine grundsätzliche erste Einschätzung ist, dass die 4. Edition von Kings of War eine schöne und solide Weiterentwicklung ist der bisherigen Regeln aus der 3. Edition heraus und definitiv ein Schritt nach vorne. Und ich freue mich schon drauf, was da in der nächsten Zeit kommen wird. Und was mir hier eben besonders wieder gefällt, ist eben die Zugänglichkeit, dass man hier doch recht schnell einsteigen kann und reinfindet in das gesamte Regelsystem. Aufgrund dessen, dass die Regeln eben recht übersichtlich sind. Also meine Empfehlung ist es ganz klar, wenn man ein bisschen Interesse an dem ganzen Spielsystem hat, sollte man sich das Ganze definitiv einmal anschauen. Und falls dich jetzt natürlich Kings of War mehr interessiert, dann kannst du dir gerne das Video anschauen, wo ich erklärt habe, was so meine Überlegungen sind, wieso du mit Kings of War eben anfangen solltest oder warum gerade eben auch nicht. Und das Video kannst du dir gleich hier jetzt am Ende als nächstes Video anschauen. Und eben, falls du Fragen hast zur 4. Edition von Kings of War oder generelle Fragen, dann schreib sie einfach in die Kommentare und ich werde versuchen, das Ganze so gut wie ich kann zu beantworten. Bis zum nächsten Video.